Wie rennt man denn eigentlich? Oh, ich habe aus Versehen geschossen. Ich weiß jetzt, wie man schießt. Hallo und herzlich willkommen zur vierten Folge von No Man's Sky mit Alessandro. Moin. Hm? Ich versuche immer noch die Steuerung herauszufinden. Es könnte sein, dass ich jetzt schieße. Ich habe Oh, geschossen. er schießt. Kurz zur Information, das letzte Mal, dass wir No Man's Sky gespielt haben, das war am 11. Juni 2023 und heute, am Tag der Aufnahme, zählen wir den 20. September 2024. Es ist ein bisschen her. Ja. Ich Frau habe hier mal Este. das alleingelassene Terminal. Ich habe da mal was gemacht. Äh, was denn? Ich habe da Restsubstanz weggemacht, aber es hat nichts gebracht. Mega. Wollen wir uns einen Wohnort auf dem Planeten suchen? Aber hier ist ja so kalt. Ja, dann gehen Traumschiff rein. Deswegen meine ich ja. Fliegen wir mal. Ja, stimmt. Also hier wollen wir jetzt wohnen, weil alle anderen Planeten waren ja kacke, oder? Genau, ja. Eben. Der ist ja auch kacke, wie wir wissen, aber halt nicht so kacke wie die anderen. Wie schade. Ja, Ich weiß nicht, wie man das steuert. schade. Wo bist du eigentlich? Unter dir. Also jetzt vor dir. Ich habe jetzt mal erstmal an Höhe gewonnen, dass ich auch mal was sehe. Ja. Ja, Ja. Frau Este! Ja, Frau Este. Ich sehe schon, die Folge wird geprägt durch Frau Este. Es gibt immer die Folge ist immer durch irgendwas geprägt. Entweder das ist der Lord oder Frau Este. ist auch ganz schön hügelig. Ja. Ja, ja, ich schieße, einfach weil ich es kann. So. Hier könnte man doch mal probieren. Probier mal. Und probier mal die guten Sachen. Annette. Ich brauche noch 50 Sekunden. Ach, das hast du schon benannt. Die Dreckenameise. Was? Vor einem Jahr von Jerome Kraft entdeckt. Das ist ja so krass, ne? Vor einem Jahr. Wie entdeckt man denn überhaupt nochmal ein Tier? Indem Was du muss man da es, machen? du scannst es einfach. Ach. Junge, da geht er ab. Oh. Ah, Stirbst das hat du? nicht gereicht. Ja, das hätte ich dir vorher auch schon sagen können. Nee, aber hier möchte ich nicht Ich woll- leben, oder? In der Höhle. Nein, auf keinen Fall. Ich sterbe an irgendwas. Junge, also die Dreckenameise ist ja sowas von mies hässlich. Was macht das Tier? Backt doch unnormal rum. Bei mir auch. Ich hab's abgeschossen. Jetzt rennt's weg. Aber völlig verkrüppelt. Oh, da kommt ja. Oh, oh. Ah, bin gegen eine Wand geflogen. So. Ich Wie flieg komme mal. ich denn ins Inventar? Das ist ja schon mal das Erste. Ja, komm, wir pflanzen uns jetzt hier auf diesen Berg einfach auf. Da ist es friedlich. Da setze ich mich hin. Das mache ich jetzt auch mal. Das mache ich jetzt auch mal. Jetzt beginnen wir aber mal hier der Basiscomputer. Darum geht's nämlich. Des Bedarfs. Das ist das Ziel für heute. Ich setze den jetzt hier hin. Ich hab den gesetzt. Ich baue jetzt mal hier meine Basis. Nee, Wetterwarnung, nein, der Feuersturm entdeckt. Was ist denn das jetzt? Ich möchte nur bauen. Aber den hast wieder nur du. Ach so, du nicht? Ich nicht. Nee, Schade. das ist dein persönlicher Sturm. Ja. Warte, ich gehe mal zu dir hin. Ich schaue mir den Sturm mal an. Es So stürmt. eigentlich. Ich bin bei den Schiffen. Ah, hier. Ah. Ich komme mal zu dir hin. Ja, ich muss hier direkt Natrium reingeben, weil ich sterbe. Ich bin jetzt 5 Meter von dir entfernt. Hier ist kein Sturm. Mega. Ach, jetzt weiß ich, wie man rennen kann, Junge. Erzähl doch mal den Zuschauern, was in deinem Leben sich in diesem Jahr, über einem Jahr getan hat. Äh. Warte, das letzte Mal war Juni. Letztes Jahr. Juni 23 war die letzte Aufnahme, ja. Zu diesem Zeitpunkt war ich noch im Besitz eines Peugeots. Ja, da, gut. Der ist beerdigt. Das haben wir in Lastfolge 5 immer behandelt, das Thema. Ja. Jetzt habe ich einen Dacia. Ja. Äh, ich bin immer noch kinderlos, ehelos. Wie schade.
Wird aber Zeit langsam, du wirst alt. Ja, Ja. Mein Haus ist fertig. wie schade. Was ist denn in deinem Leben passiert? Was ist bei mir passiert? Ich habe auch tatsächlich ein Auto jetzt. Wie wichtig. Das ist ein Daihatsu Cuore. Mit Namen Christel. Ich würde das mal einblenden. Auf jeden Fall, das wird eingeblendet. Das Auto hat gewaltige 58 PS, ja, das ist eine absolute Macht. Es geht ab wie Sau. Ja, der Rest, was in meinem Leben passiert ist, das erfahrt ihr dann im Sneezer-Jahresrückblick für Ach. 2024, ja, ja. Der kommt auf jeden Fall wieder. Der wird nicht ganz so viel beinhalten wie dieses, also wie beim letzten Jahresrückblick, weil halt echt wenig auf dem Kanal gekommen ist, aber der kommt. Ich glaube, ich werde krank. Sehr gut, da musst du nicht in die Arbeit. Eben. Junge, ich sterbe. Habe ich gar nicht gemerkt. Ich gehe erstmal wieder in die Ursula Reib. Und ich bin wieder ausgestiegen, weil ich mich verdrückt habe. So. Da fliegst du auch. Oh, ich bin zu schnell zum Landen. Ne, ich möchte nicht landen. Ah, ich habe eine Pflanze mitgenommen. Ah, noch eine. Junge, mein Schiff steht. Ich bin aufgeklatscht. So, ich bremse. Junge, da ist ja schon richtig ein fettes Haus. Ja, sicher. Ich gehe sehr viel. So, ich kann jetzt endlich chromatisches Drecksmetall machen. Heißt das so? Ja, Ich habe das Technologiemodul gefunden. wie wichtig. Geborgene Daten. Junge, Schade. was ist das für ein gewaltiges Tier, bitte? Was ist das denn? Und was hast du jetzt wieder für eins? Ah, das haben wir schon. Ah, das kann der Fächerfettsack sein. Ah ja, das wird der Fächervertrag sein. Junge, ist der riesig. Ja. Extrem. Ach, wir müssen erstmal den Basisteleporter-Modul erforschen und danach geht es der Biostoffreaktor. Gerne. Aber ich habe den jetzt erforscht. Und was fehlt mir dafür? Metallplatten 4 Stück, Kohlenstoff Nano und ein bisschen Natrium. Ja, komm, das machen wir. Ich möchte auch mal ein Fenster. Gibt es kein Fenster? Nö. Schade. Ich brauche bald Uran. Junge, warum? Oder halt diese Startschub-Kacke. Ja, ich glaube, das ist einfacher, oder? Weil du Uran kriegst du auf der Sternensonne, ist ein anderer Planet. Uran wäre super. Ja, da fliegt er mal hin auf einen anderen Planeten. Möchte ich nicht. Schade. Wir wollten ja unsere Base benennen. Das ist gar nicht mal so einfach, dass einem da jetzt spontan was einfallen muss. Ich werde diese Entscheidung auch abgeben und ich appelliere an meine Zuschauer. Schreibt einen Namen für die Basis bitte in die Kommentare. Ich werde den Top-Kommentar Junge. nehmen. Ach, Ja, so mache ich das. Weil mir fällt jetzt auch nichts ein, sag ich ganz ehrlich. Das sollen mal die Zuschauer entscheiden. also ich. Ja. Durchaus. Es schreibt halt niemand Kommentare. Nein, Niemand. absolut nicht. Es ist halt so ein Witz eigentlich, dass wir aufnehmen. Es juckt halt keinen. Nee, die Kacke schaut sich auch keiner an. Es juckt wirklich niemanden. Nein. Ich habe jetzt eine Basis völlig ohne Fenster. Ja, ich auch. Boah, Junge, da ist ein fetter Fächerverzack. Oh, ich habe in den Boden geschossen. Wir haben jetzt hier das Basis-Teleporter-Modul und ich stelle das einfach mal hier in die Dräge. Auch wenn die Dräge heute nicht da ist, ich stelle es in die Dräge. Ich würde das gern drehen. Ja, ich würde sagen, mit Strom beschäftigen wir uns dann in der nächsten Folge. Aber wir sind jetzt in Folge 4 schon recht weit gekommen. Wir haben ein Haus gebaut, wir haben hier irgend so ein komisches Modul gebaut und ganz tolle Tiere kennengelernt. Ich schaue jetzt nochmal vorbei bei deiner Basis zum Abschluss. Ja. Ja. Ja, Äste. Junge, das schwebt ja ordentlich in der Luft. Ja, natürlich. Das ist ja nur auf einem kleinen Pfützel auf dem Boden. Was ist das denn? Junge, da rennt ein Neonbaum. Du kannst jetzt hier eigentlich zuschauen. Ich probiere mal, Wände machst du wie hier? ich jetzt hier, warte mal, wechseln. Alternativ, ich platziere jetzt hier Gestein. Was? Junge,
wie er das auffüllt, künstlich. Ja, wie in Dubai. Ja, ja. Ist ja Ich der kann Wahnsinn. das, ich bin auch dazu fähig. Ist ja krank. Ja, füll Was das mal sagst du weit. jetzt? Ja, super. Super. Ansonsten sehen wir uns in der nächsten Folge von No Man's Sky mit Alessandro in Folge 5 dann oder auch bei einem anderen Video auf dem Sneezery-Kanal. Schaut gerne auch mal bei Alles Käse vorbei, wenn da Videos dann kommen. Da werdet ihr natürlich rechtzeitig informiert über meinen Kanal. Ich wünsche euch einen schönen Tag. Ciao. Haut rein. Tschüss. Ja. Ja.